Leute, ich weiß gar nicht, wie ich anfangen soll. Ja, jetzt bin ich gespannt. Ich wollte gerade sagen, wir sind in Aserbaidschan, aber wir sind tatsächlich in Frankfurt und gehen Chinesisch essen. Aber das Wichtigste, wir haben Bernd am Start. Und wenn Bernd am Start ist, dann gibt es auf jeden Fall kein schlechtes Essen. Die Kulisse, also er hat mir einen Standort geschickt. Ich bin hier angekommen, ich dachte, bin ich hier richtig, Alter? Bernd, passt das alles? Aber... Ja. Es verrät von außen nicht so viel, ne? Da steht so Cholon Khan dran, Amazing Taste. Und als ich das erste Mal hier war, habe ich mir auch gedacht, ey, was ist denn das für ein abgefuckter Laden, ne? Allein diese Tür, also das ist somit die dreckigste, also ich sag mal so, hier sind ja etliche Etablissements, die haben ein schöneres Entree, ja, sagen wir so. Kann man so Aber sagen. da oben wartet die Alisa und die Alisa ist eine absolute Herzensfrau und liebt dieses Hotpot-Ding, was wir heute machen. Du hast gesagt, du hattest noch nie Hotpot? Nee, tatsächlich Ist auf jeden Fall eine krasse Nummer, es zieht sich ein bisschen, ist geil. Ich war mit vielen Gästen, die ich hier in Frankfurt hatte, schon da, alle waren immer begeistert. Und jetzt werde ich doch gleich mal sehen, wie so Gänsemägen und Schweinehirn so auf dich wirken werden. Also ich schreck vor nichts zurück, sag ich Ja, mal. ich schon, das war alles nur jetzt... Echt? Ja, nee, also so ein Schweinehirn. So Hirn geht schon, oder? Ja, weiß nicht. Hast Wir du können mal mal eins probiert? bestellen. Ja, nee. Ist so ein Konsistenzding. Ich bin bei Innereien eigentlich tendenziell raus. Aber die macht viele andere wird's schöne bestimmt Sachen. schmecken. Ja, bestimmt. Glaub Wir ich. probieren es. Wenn ich es dann anders nennen würde. So. Ich bestell's einfach und du machst dann hier mit Augen zu Taste. Okay, machen wir. Ja? Gucken wir. Also deine erste Hotpot-Erfahrung heute, Frankfurt Bahnhofsviertel, stellvertretend für meine Kulinarik, immer die chinesische Küche. Deswegen wollen wir mal Hab ich schauen. auch gesagt. Ob Ich bin ja, muss ich auch mal hier wie sagt man, eine Lanze brechen für alle. Ich glaube, ganz viele Leute aus der Fitnessszene, gerade wenn sie Diät machen, schauen und lieben deine Videos. Ja, das habe ich auch schon gehört. Ich finde das super weird, ehrlich Ich gesagt. lag in Dubai auf der Couch, hatte Vorbereitung und was habe ich mir geguckt? Alle Bernd-Videos, Deliziös-Videos, alles Aber durchgeschaut. quält man da sich nicht so ein bisschen selber auch? Ich find's geil, weil ich freue Wenn mich, du vor deiner dass Riesenschüssel Matsch sitzt. Ja, nee, vor gar nichts. Vor gar nichts. Irgendwann Ja, ist okay. dann wenig auf dem Teller. Ja. Aber es ist einfach schön, dich beim Essen zu sehen, muss man sagen. Vielen herzlichen Weil Dank dafür. Du beschreibst das Essen wie kein anderer, sag ich mal. Es gibt ja viele Food-YouTuber, aber er ist nicht nur YouTuber, sondern du bist tatsächlich auch gelernter Koch. Seit 30 Jahren voll im Business und mit eigenem Catering-Unternehmen und so auch immer an der Front ein bisschen. Ja. Ne? Und ja, aber geil. Ja, freue ich mich sehr drüber. Ich bin sehr gespannt, ob deine Bubble das so bestätigen kann. Auf jeden Fall. Ja, Ey. das ist auf jeden Fall eine Zusammenkunft Wir alle heute, die lieben nicht Essen. üblich Ja. ist. Sagen wir mal so. Ja? Aber ey, man muss mal probieren. Selbes Gewicht, anders verteilt. Let's go. Auf geht's. Ich sag, wir machen hier ganz klassischen, also du hast in der Mitte das ist ja quasi das chinesische Fondue, wenn du so willst. Ja? Nur, dass das Gargut quasi in der Brühe gegart wird. Und man entscheidet sich erstmal hier für so eine, für eine Brühe quasi. Da gibt es die ganz scharfe und es gibt so einen zweigeteilten Pot. Weil bist du so ein spicy Typ, oder? Ja, kommt drauf an. Aber am Essen, meine ich. Also Geht wenn so. ich in der asiatischen Küche so ein bisschen spicy sage, da brennt mir meistens Exakt so ist es. der ganze Magen. Europäisch habe ich jetzt extra gemacht. Europäisch scharf. Wir machen hier so ein, guck mal, europäisch scharf. Zweiertopf, ne? Chinesische Schärfe, Szechuan-Schärfe ist halt auch geil, Alter. Du bist so richtig... Nee, überhaupt gar nicht. Auch nicht. Nee. Nein. Guck mal, ey, warum sagst du das? Ey, kann auch nicht. Er kann nichts gegen. Wir machen europäische Schärfe, machen auf der einen Seite, Also du hast die Option zwischen scharf und sehr scharf. ja genau, so und dann bestellst du dir quasi alles, was du in diesen Topf tauchen möchtest, hier dazu. Ja? Und das geht natürlich los mit so einem Rindermagen. Okay. Es ist wild. Ja? Deswegen hast du mir geschrieben, ich soll meinen Magen Ja, genau, zieht schwarm Okay. an. Aber ich würde so ein bisschen, sollen wir mal sagen, so ein bisschen Das bleiben wir bei europäisch. dezenter einsteigen. Weißt du, es gibt so Dinge, die sind wirklich wild, ne? Aber hier so ein australisches Wagyu, das darf doch kommen. Und so ein scharfes Rindfleisch, das darf da auch dabei sein. Ja. Ja. Da wird es mir gleich warm. Oh, guck mal, wir haben noch ein japanisches Wagyu A5, ist ja auch geil. Das nehmen wir auf jeden Fall dazu. Krass. Schafswirbelsäule, ist das dein Ding oder eher nicht so? Das ist ja eher ein Knochen, wo du drauf rumkaust. Das ist natürlich in Asien so, beziehungsweise insbesondere in China. Was sie schätzen, ist die Konsistenz. Alles beim Essen ist in erster Linie natürlich der Geschmack, aber es geht immer auch um Konsistenz. Deswegen kriegst du zum Beispiel auch so mariniertes Hähnchen hier am Knochen serviert. Hat zwei Gründe. Sie nagen gerne an Knochen. Ist einfach so. Okay, Ne? Das gehört dazu. Dieses Rummachen, Knochensplitter, Knorpel. Das ist so die Konsistenz, die sie sehr gut ankommt. Es ist ein anerlernter Geschmack, ne? Und für einen Europäer immer schwer runterzukriegen. Also ich kenne meine Jungs zum Beispiel, die lieben den Geschmack, aber die hassen halt auf diesen Knochen rumzubeißen. So, und in China ist es halt ein großes Ding. Ne?
Ey, ich glaube, ich habe hier eine gute Sachen, ein paar so gute Sachen ausgesucht. Genau, ein paar Sachen haben wir schon da. Ich habe schon bestellt. Vielen, vielen herzlichen Dank. Musst du Wagyu auch bestellen. Beides. Beides Australien, Japan, alles dabei. Ja, Ja. diese Brühe auch jetzt. Ich mag das. Sie ist immer sehr bemüht um mich und ihre Gäste. Ist ein toller Laden. Geht hier hinten noch riesig um die Ecke. Haben wir vielleicht gleich die Möglichkeit, noch mal kurz reinzugucken. Ja. Es ist absolut unscheinbar hier oben im ersten Stock. Und ich sag dir, ich habe hier auch mit Christian schon gesessen und dem hat es auch richtig viel Spaß gemacht. Und ich finde es immer so eine gesellige Sache. Hotpot-Essen ist einfach geil. Also es Ja. macht was her auf jeden Ja. Fall. Oh, da kommt die Brühe. Ja, stark. Sagt der Chef. Danke. Guck mal, Also das sieht schon exakt, sieht das ist gefährlich hier, aus. jawohl, das ist die Knochenbrühe mit Pilzen quasi. Und hier auf der Seite hast du dann ja diese tiefe Szechuan Hotpot Basis. Ne? Und das ist schon geil. Ne? Du wirst sehen, Boah. geht's gleich ab. Wisst ihr, was immer das, also ich bin ja fasziniert davon, wie du immer die Essensvideos drehen kannst und immer so das Essen umschreiben kannst, weil wenn ich das vor mir auf dem Tisch sehe, denke ich mir, ey, lass mich da jetzt, reingehen, aber sofort. Soll ich dir noch ich muss dir noch so einen kleinen Key Fact mit auf den Weg geben. Tatsächlich, das Schlimmste ist, ich esse fast nie warm. Ja. Bis die ganze das glaub ich. B-Roll immer gedreht ist und bis jedes Gericht so eingefangen ist, dass ihr es zu Hause dann auch irgendwie gut sehen könnt, ja. Und den ästhetischen Anspruch gerecht wird, Ja, 100%. wird es halt oft sehr kalt. Ja. Guck mal, lass uns doch einfach mal hier so ein bisschen locker. Stäbchen hast du drauf oder Ja. brauchst du eine Gabel? Nee, also Sushi ist mein Echt, ja? Lieblingsgericht tatsächlich. Okay, Ich bin ja auch, zum Glück. deswegen habe ich ja Asien zu dir gesagt, Weil weil du hast gehofft, wir gehen Richtung Sushi, oder? ich habe einfach mal gehofft, wir Zu gehen einfach. asiatisch. Zu einfach. Ja, jetzt kommt der geile Scheiß rein. Ja. Jetzt kommt wirklich der geile Scheiß. Schon mal wirklich nur den geilen Scheiß bestellt. Jetzt holen wir uns direkt mal nach hier vorne, weil das eins der wenigen warmen Sachen ist auch. Ach krass. Ja. Was haben wir hier? Schweinefleisch frittiert, nach Szechuan-Art. Oh, Du geil. nimmst dir quasi ein Stückchen, dippst es hier nochmal diesen Szechuan-Pfeffer rein. Das ist eine trockene Sache. Ist doppelt frittiert, damit es knusprig ist. Und innen drin ist gewünscht, dass es so die Konsistenz hat, die es hat. Ich bin gespannt. Also, wem hier nicht das Wasser im Mund zusammenläuft, weiß ich auch nicht. Danach auf jeden Fall, weil genau dafür ist es da. Ja, das ist einfach geil. Ich habe das auf der ganzen Welt gegessen. Und hier, sie macht einfach, die fühlen das. Also es ist nicht einfach nur so ein, haben wir auf der Karte, weil wir es müssen, sondern hundertprozentig, wenn der Koch das macht, haut er sich auch immer so 2, 3 Stück so Ja, nebenbei safe. rein. Weißt du, so ein Ding. Die ist sind das perfekt zum Snacken. So Samstagabend Absolut. vor der Glotze, da brauchst du genau die Dinge. Das sind die richtigen Ernährungstipps hier. Frittiertes Schweinefleisch, Ey, perfekt. Ja. heute ist Cheat Day. Oh ja, Baby. Aber auch geil, oder? Boah, mit dem Pfeffer. Es ist genau die perfekte Schärfe, würde ich sagen. Genau, und du kannst selber dosieren, ne? Ja. So. Und ich bin ja echt eine Pussy, was scharf angeht. Ich auch. Wirklich geworden. Aber auch aus dem Grund, weil ich finde, zu scharf nimmt auch irgendwo den Geschmack. Ja. Und das ist perfekt. Ja. Ich kann es kaum erwarten. Guck mal, ich will, dass du einfach loslegst. Ne? Warte nicht auf mich so. Ja, aber Ja, ich bin maßlos überfordert. ehrlich Genau, gesagt. also das heißt, du musst einfach loslegen. Guck mal, kennst du Black Fungus? Ja, also Moer-Pilze in einer sehr, sehr geilen Marinade mit einem schwarzen Reisessig. Digga, das ist so, dass wenn du das siehst, denkst du ja, was soll der Scheiß? Und dann isst du eins und das sind alles so Dinge, die dir Appetit machen, weißt Alter. du? Ja? Also ich gehe nur noch mit Bernd essen. Keine anderen Food-Videos jetzt mehr. Nur noch mit Bernd. Aber merkst du Das die ist Säure? krass. Ist einfach appetitanregend, ne? Das macht dich nicht voll. Die Säure ist richtig geil. Ja, Mann. Ganz leicht scharf. Und natürlich auch diese Pilze wieder in der geilen Qualität. Auch da gibt es riesige Unterschiede. Die Textur aber auch, das ist so. Und wenn du es von wie du gesagt hast, wenn du es von außen anschaust, Ja. Wabbelig. es wabbelt so daher und du denkst dir, oh nee, gar keinen Bock. Nee. Dann gehst du da rein, aber das ist so, wenn ich drauf beiß. Macht Spaß zu essen. Ne? Da sagt der liebe Max sagt immer so, dass so ein Gericht macht Spaß zu essen. Und das habe ich bei vielen Dingen hier. Geil. Was haben wir hier? Das Huhn, ne? Genau. Pass auf, da ist halt Knochen mit dran, ne? Ja. Aber genau. Das ist der richtige Weg, es einfach in den Mund zu nehmen. Und drumherum zu essen.
Und es ist auch vollkommen legitim, Hände, Stäbchen zu benutzen, Knochen raus. Sogar das Ausspucken der Knochen wäre nicht unhöflich. Weißt du? Ja, also. In China geht alles. Ja. Da ist das Schmatzen ja auch Ja. ein Gruß an die Küche. Ja, wir gehen jetzt gleich rein in die Nudeln. Ja? Ja. Also wir waren gerade noch bei Pilzen, also sehr geil, ne? Aber das ist ja immer das, was die Leute mir auch nachsagen. Bei dem ist immer alles geil. Nee, Aber es sag ist mir so- ehrlich heute, Ey. wenn du was findest, was ich falsch beschrieben habe. Ja? Das wollte ich heute auch nochmal ansprechen. Ja. Ich wollte es nämlich erstmal testen, weil ich es ja auch in deinen Videos immer gesehen habe. Du kritisierst sehr wenig. Genau. Aber ich war jetzt in ein paar Läden, wo du auch warst, dank der Food Guide. Und ich konnte es halt auch nur so bestätigen. Und alles, weil, also du weißt ja selber, wie das ist. Manchmal hast du einfach keine gute Experience irgendwo. Wir haben ja trotzdem die Kamera dabei. Aber dann fliegt es halt raus. Es kommt nicht ins Video. Weil ich habe mir gedacht, so unser Ding ist es, wir wollen sehr positiv berichten, wir wollen gutes Essen zeigen und ich habe überhaupt keinerlei Interesse daran, irgendwie investigativ das schlechteste Restaurant Ja, der Stadt zu finden. ja. Es ist mir vollkommen egal. Das Bashen macht Ich will gar den keinen geilen Scheiß. Sinn. Ja, du bringst auch einen geilen Vibe rüber, diese positive Ausstrahlung. Vielen Dank dafür. Das passt extrem gut. Also guck mal, allein wie dieser Tisch aussieht, sag mal ehrlich, das ist königlich, oder? Wunderschön. Ja, das kann man gar nicht anders sagen. Und unterm Strich, denk mal die Nudeln weg und das bisschen Teig hier. Guck mal, was wir uns hier reinballern. Das ist Proteinbomben einfach Das alles. ist brutal. Ja? Also du kannst da auch wirklich viel von essen, wenn du die Carbs weglässt. Bernd, ich bin voll überfordert. Ja? Gib mir gerade so ein bisschen diesen Hand-Pulled-Nudel-Vibe. Ja, Gehe so ich ist ganz, es. ganz gerne So essen. ist es. Aber es So ist ist es. sehr, sehr lecker. Also. Wirklich. Ja. Einfach mal dick rein. Ja? Und eine Nimm dir mal ein paar Schale rüber. voll machen. Und dann sag ich einfach mal nichts und bin gespannt. Oben sind Gabelblocken. Die mit Dragon Ball Vibes hier. Schön die Nudeln reinschlürfen. Serviert es. Moment, ich gebe. Also wir haben 3 Sachen gegessen und ich kann offiziell schon nach Hause gehen, weil Er haut einfach ab. Digga, ich glaube, ich habe noch nie asiatisch gegessen. Ey. Ist geil? Das ist unfassbar gut. Ja. Also, ich sag dir, von denen Das träume ist ich manchmal. unfassbar gut. Das ist aus Sichuan, diese Geschichte. Also jetzt kein Spaß hier, das Die ist... sind wirklich unfassbar gut. Und kannst du dir vorstellen, wie oft ich versucht habe, das selber nachzumachen, Ey, wenn lass ich mal mir kläglich was bescheide? übrig noch. Oh, ja, noch eine Schale. Gott sei Dank. Guck mal, sie macht extra, das ist das einzige Ding, wovon sie 2 gemacht hat, weil die genau weiß, die gehen weg. Weißt du? Und die, also dass die kalt sind, das stört auch überhaupt nicht. Im Gegenteil eher. Ich bin hier. Das ist sogar ein kaltes Gericht. Ja? Ja. Also die sind so gedacht, die müssen sogar so Kühlschrank kalt sein. Ist auch eine Sache, die man im Sommer gerne isst. Ja? Und zwischendrin, um so ein bisschen sich zu erfrischen hier, kannst du mal von dem Gemüse, das keiner aussprechen kann, ein bisschen probieren. Kommst du da dran mit deinem Stäbchen? Wie heißt es? Gongcai-Tan wird auf Deutsch. Alles klar. Oder Benedikt, weißt Die du, Untertitel, die blenden wir ein. Knackig. Noch nie, also hast du noch nie gegessen vorher, ich auch noch nie. Erst hier. Keiner weiß, wie das auf Deutsch heißt. Sie importiert es. Hä? Also was beim Sushi der Ingwer ist, ist hier das, was auch immer es heißt. Ja. Aber es gibt ja so den gewissen Das holt dich zurück. Ne? Zwischenvibe, ja. Ja, das holt dich auf jeden Fall wieder zurück. Ist geil. Also, ja. Was haben wir da drüben? Das sind die Bällchen, die fliegen gleich alle nacheinander hier rein. Ah, krass. Aber ich habe hier noch eine Kleinigkeit, die ich dir gerne zum ja. Probieren geben würde. Und zwar sind das Chili Wonton. Wonton. Ja. Und die liegen so in der scharfen Brühe auch quasi, Szechuan-Style. Diese Szechuan-Brühe, die ist einfach, die nimmt Merkst ja du alles das auseinander. aber das ist nicht zu scharf. Nee, genau. Es ist so, es ist in deinem Mund, es ist gar nicht im Hals eigentlich. Und was es auf jeden Fall macht, ist so, ja, dieser Szechuan-Pfeffer betäubt deine Zunge, deinen Gaumen. Es fängt alles an zu bitzeln, so. Das hat was Betörendes, sag ich immer. Ja? Ich glaube, um es für ganz laienhaft auszudrücken, wir alle kennen diese Sriracha-Soße Ja? mit grünem Deckel. Ja. Das nur in 500 Mal geiler, qualitativ, aber so genau diese Art von Schärfe. Das macht So was eher mit dir. würzig und das verbrennt nicht deinen Gaumen, sondern das tut dir nur ein bisschen, wie du sagst, Ja, ich stimme dir zu. Ja? Hast du schön beschrieben. das ist so frisch. Knoblauch. So geil. Boah. Guck mal, wir fangen natürlich, ich sag mal so, wir arbeiten uns jetzt gerade mal beim Wagyu, wir müssen damit anfangen. Wir arbeiten uns oder? damit nach oben. Ja? Guck mal, die Idee ist, ich mache diesen Signature-Move mittlerweile.
Ich nehme immer ein Stück, wickel das drum, Digga, das halt das hier rein. Ja. Das wollen wir auf jeden Fall auch gleich von dir sehen. Und sie weiß immer, wenn Leute hier sind, die wegen mir gekommen sind, die machen das auch so. Ja. Die erkennen das dann immer sofort. Ich frage nicht mal. Weil ich glaube, in China wäre das super unhöflich sogar. Weißt du, so, ja, Wie bestimmt. lange hältst du das dann da rein? So ist Guck mal, gut, ist so. gut, Ja. Kurz rein. Dann gehe ich, Bei Natur auch sehr gut. dann gehe ich hier einmal kurz in unsere Sesam-Erdnusssoße. Ja, die ist gut, oder? Jetzt, guck hier. Der Meister hat es vorgemacht. Der Schüler, der Sensei. Ich fange es auf, wenn sie hinten rausfliegt. Weißt du, so. Hey! Ich muss hier ein bisschen nachziehen. Ja, kein Problem, kein Problem. Der erste tut immer noch weh. Sonst muss alles durch. Fleisch auch, ja. Genau, schön in die Mitte, wo es heiß ist und festhalten. Ne? Wenn du es verlierst, ist es mir. Hör auf. Klarer Fall. Krampft, ne? Meine Hand krampft. Geil. Verloren, Alter. Meine Hand krampft. Nein! Ah, warte, hätte ich können. Hab's, Genau. Leute. Ich hab's, Leute. Ja, einmal kurz rein und dann. Boah, jetzt bin ich gespannt. Hier, das kann man mit hier Kampfmittel verlieren. Das ist Wasser. Ist schon gut, ja? Und so scharf ist gar nicht, ne? Du kannst halt mit deiner Zunge, ich brauche meine Zähne, brauche ich hier offiziell nicht. Nee, die kannst du einfach so am Gaumen Ja. zerdrücken, ne? Und das ist jetzt ja, sag ich mal, nur die australische Variante. Hier drüben bei dir haben wir Ach das was, japanische ja, okay. Wagyu. Guck ich mal, dass ich mir hier Was ist aus. der Unterschied da? Also ist es Ja, also- zarter oder? Genau, ja. Also das ist natürlich. Ja, man sieht Guck hier mal, du von der siehst ja, Marmorierung. an der Marmorierung kann man das sehr gut sehen. Das ist so ein Japan, das A5. Ja? A5, also mit das Beste, was man kriegen kann. Und auch das australische, sag ich mal, hier das Roastbeef ist natürlich auch geil. Der aber Lappen, das hier, Ja, da ist schon schwieriger. ja, aber der kommt ganz von alleine, Baby. Ich muss die auch weiter hinten Meine halten. Das sehe ich bei dir. Hand Die Technik Bei bei. Natur auch sehr gut. Ja, in Natur ist auch geil, aber Natur, probieren wir bei Natur. komm, Ja, Chefin. Ja. Das ist scharf. jetzt hat sie noch mal ein bisschen Turbo gezündet, hast du gemerkt? Aber ja, klar, in der Natur ist es natürlich ohne Soße, einfach so, ist es natürlich das beste Erlebnis. Ne? Aber ich finde, mal kurz so. genau, man darf aber natürlich Ja, auch wir immer so haben ein bisschen Pieces. dieses Hotpot-Feeling haben, meiner Meinung nach. Ja. Guck mal, ganz kurz, wie so ein Shabu-Shabu in Japan. Warst du in Japan? Noch nicht. Wird auf jeden Fall Das Zeit. ist Würdest du das jetzt quasi nur durch ein rohes Eigelb ziehen und essen? geil. Ja, so Shabu-Shabu-Style. Würdest Hab du ich- so probieren oder würdest du. Ich esse es auch so jetzt. Ja. Ja. Guck mal. So rich. Boah. Die haben echt heftiges Suchtpotenzial. Oh, scheiße. Du hast schon wieder verloren? Mann! Was ist da los? Na, hier, nimm so. Keine Kraft. Bist du schwach nach dem läppischen Frühstück heute, Schwach ne? geworden. Ohne aus. Das- Danke, Chefin. In der Sauce? In der Sauce? Die oder die? Ja. Bei Erdnuss. Die? Erdnuss, gut. Ja, das gibt Boah, Geschmack. wow, geil, Das Alter. gibt Alter. Mein Mund hört nicht auf, Wasser Speichel zu produzieren, ja? Ist geil. Ja. Boah. Die alle, was ich jetzt will. Probier mal die den Gaumen, Also Alter. jetzt nur Natur. Bei Natur essen Fleisch. ist Ja, gut. machen wir Natur. Ja, okay. Natur. Machen Natur. Ich heule. Das erste Mal so scharf essen, oder? Ja. Europäisch. Kommt bei Szechuan dann Drache raus aus dem Ding, oder? Woher kommt das kulturell, dass in China so scharf gegessen wird? Du, das kann man gar nicht, ich würde sagen, man kann es gar nicht so pauschalisieren. Zum Beispiel in Shanghai wird nicht scharf gegessen. Ah, okay. Ja, das ist alles sehr wohlschmeckend. Auch jetzt, sag ich mal, Hunan-Region und so weiter, in Zentral, die größte Provinz in China. Da gibt es immer so ein paar Spitzen und Ausreißer, wo natürlich auch mit Chili gemacht wird. Aber Szechuan, und das ist ja, wir reden hier von dem Hotpot, der ja aus Chengdu, kann man am Ende sagen, herkommt. Ne? Die sind bekannt dafür, viel mit getrockneten Chilis und Szechuan-Pfeffer zu machen. Ja. Es gibt hier in Frankfurt auch noch ein geiles Restaurant, das Pak Choi beispielsweise, so diese nordchinesische Küche. Da arbeiten sie sehr viel mit getrockneten, scharfen Chilis. Und an anderer Stelle würde zum Beispiel immer mit frischen Chilis gearbeitet werden. Weißt du, das China ist ja riesig. Da wohnen, keine Ahnung, 1,7 Milliarden Menschen. Das ist krass. Ja? Und das ist, da ist jede So Region variiert halt auch unterschiedlich. die Küche, Absolut, absolut. Wollen wir als nächstes mal so ein paar Bällchen tippen hier oder was? Schmeiß mal rein, die Bälle. Ja? Guck mal, wir teilen die einfach mal auf. Bei der Natur. Die muss ich wenigstens nicht drin halten, oder?
Ja, die lassen wir jetzt einfach mal so ein bisschen. Ich habe uns auch fast kein Gemüse bestellt, ne, heute. Ich habe gesagt, scheiß drauf. Ja, Ja, es wird überbewertet. absolut. Aber es gibt natürlich auch immer sehr, sehr geiles Gemüse. Aber hier haben wir ja. Genau. Ja, aber so ein Gemüse da reintippen. Ja. Und guck mal, und jetzt lässt man so dem Essen einfach freien Lauf. Du dippst ein bisschen hier, du isst ein bisschen da. Also ich glaub, du unterhältst dich. Das ist Game. so. Ich glaube, das hat so was Gesellschaftliches. Total. Also mit Freunden, Familie. Ich glaube, das ist Ja, das ist ideal. mega gut. Aber nur mit Signature Move. sonst kommt ihr hier Nur nicht rein. echt mit diesem Move, ja. Guck mal, ich habe hier hinten noch ein paar Schweinerippchen, die schmeißen wir uns jetzt komplett in die scharfe Brühe. Okay. Und dann lassen wir die einfach 20 Minuten, eine halbe Stunde da drin. Ach so. Ja? Genau. Die Woher müssen- weiß man, wie lange was drin sein muss? Kommt Naja, das auf die guck mal. Habe Oberfläche? ich schon vorher gekriegt. Ja, ich weiß. Sind das Also, wie guck so mal. Spätzle, die an die Oberfläche dann kommen? wenn Nee, sie die fertig leider sind, nicht. Die oder? bleiben einfach unten drin liegen, aber denen Okay. tut halt jede Minute gut. Ja? Und das hier, das musst du einfach drin liegen lassen. Ne? Also Hähnchen kriegst du nicht so schnell hier? gar. Ja, ja. okay. Schmeißt du einfach rein und musst nachher wieder suchen. Deswegen, ich würde nicht nur eine Scheibe reinwerfen, werf mehr. Einfach wieder hier machen. Hier. Das ist hier. Sie ist großer Fan von ihrer Naturbrühe, merkst du es? Ja, das Ja. teilen wir gut auf hier. So, jetzt wollen wir mal gucken, ob hier Sollen wir was rausholen hier? ob er schon raus ist. Ich hole mir mal so ein scharfes Huhn hier ran. Das sind hier auch. eben- Genau, diese Wonton-Dinger. Wonton. Richtig, ja. Habe ich noch mal ein paar dazu bestellt, aus Gründen. Ja, Okay. weil damit da. Nicht weiter eingehen. jetzt Genau, hier. aus Gründen einfach. Ja. Oh, guck mal hier. Ja. Ich sehe schon, du hast dich hier drüben so ein bisschen auf der blonden Seite einsortiert. Ja. Das ist so Pussy. Auch, Mann. auch aus Gründen. Hier, guckst du, ja, da hängt nämlich manchmal noch so eine Chili mit dran. Nee, ich bin da. Da ist Nimm- ein Hühnchen da drin. Ich nehme heute die volle Experience mit. Geil. Aber auch diese Soße, ne, die gemacht hat. Also das ist wirklich geisteskrank. Ich finde es auch richtig gut. Ja? Ich habe so gehört Hotpot und mein erster Initialgedanke war so, ja, ist doch das heiße Brühe, wo du Sachen reinschmeißt. Und dann hatte ich eigentlich immer so dieses gekochtes Fleisch, das ist ja eigentlich immer so fad. Voll. Aber du hast hier so eine Soße, da hast du hier gekochtes Fleisch, Ja. so, scheiße. Wirklich scheiße. Also gut, ich meine, die schmeckt schon nach Geil. dem Fond auch so ein bisschen und dann einmal gedippt Ja. und krass. Das ist halt, Ja, ja. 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 Und da ist halt vorne kann man sich die Soßen zusammen. Genau, du hast so eine Soßenbar, können wir euch gerade mal zeigen. Ja. Ne? Und dann kannst du dir deine Soße zusammenstellen, da gibt es alle möglichen geilen Sachen. Boah. Ja. Aber, wer die Chefin kennt, so wie ihr jetzt alle, habt natürlich die Möglichkeit zu sagen, Chefin, mach mir die leckere Soße, die der Urs hatte. Ja? So. Signature-Soße. Bin ja nicht so fingerfertig wieder. Urs Signature Tipp. Und guck mal, wie diese Bällchen, diese selbstgemachten, auch einfach schön aufgehen. Ne? Siehst du das? So, die haben so eine bouncy Konsistenz, sag ich schon mal. Und dadurch, dass die halt in der Szechuan-Brühe jetzt drin waren, haben die auch einfach einen guten Geschmack. Die kann vorher auch was hier. Schon geil, ne? Probier ich auch gleich. Nice. Jetzt gehen wir hier rüber. Das wird so eine Szechuan-Soße sein. Ich werde die mal kurz aufrühren. Die ist auch gut. Ich sehe Knoblauch, ich sehe Szechuan-Pfeffer, ich sehe Koriander, ich sehe Sesamöl. Ja. Geil. Ich glaube, wenn du aber mal in schlechte Restaurants gehst, das Geh ich Ding ist direkt halt, wieder raus. durch deine Arbeit macht es halt manchmal richtig Spaß, so wie hier. Ja, Und voll. manchmal, du nimmst halt alles auseinander. Ja. Das ist dann so. Es Weißt kann du? unangenehm sein, aber ich kann auch einfach mich hinsetzen und genießen so, wenn es geil ist. Ne? Ich muss jetzt hier nicht, also ich habe nicht immer das Bedürfnis, auch wenn die Kamera nicht läuft, für alle an den Tisch zu referieren, was ich hier ja, gerade klar. von mir gebe. Ich habe auch einfach Bock, mit euch hier zu sitzen, das zu essen und Spaß zu haben. So, das ist auch vollkommen okay für mich. Natürlich hast du immer so einen analytischen Blick und es kommen ja automatisch, guck mal, wenn du mit einem Doktor unterwegs bist, ein Kumpel von dir ist Arzt, du wirst den automatisch fragen und sagen, guck mal, was ist denn das? Ja, Weißt genau. du, so ein Ding. Ja. Und so werden die auch, wenn die das hier essen, ja Bernd, was ist denn das? Ja, keine Ahnung, ein scheiß chinesischer Spargel, was ist denn, ja? Aber schmeckt geil, ne? Aber irgendwann ist die Geschichte halt natürlich auch erzählt und da kann man sich einfach nur wünschen, egal wer Hotpot noch nicht gegessen hat, kommt vorbei, probiert es aus. Ja? Übrigens auch in Berlin, Charlon Khan, die liebe Alisa hat auch einen Laden in Berlin, nicht wahr? Welche Straße? Hautang? Kurfürstendammstraße. Kurfürstendamm, Straße. 175. 175, geht da Also. vorbei. Für die Berliner unter euch. So. Also guck mal, ich mache Hälfte in scharf, die andere Hälfte schmeißt du darüber, okay? Ja. Paprikarind haben wir jetzt hier. Jawohl. Ah, ja. Das Danke ist- dir. Auch nach
andere Sachen angelegt, das ist auch. Schmeckt gut. Velveting. Ja. Ja, das Zeug ist vorher behandelt, logischerweise, dass es jetzt zart wird. Das kommt quasi in eine, das klingt jetzt immer hart, aber es ist eine Natronlauge eigentlich. Ja, deswegen schmeckt das Hähnchen beim Chinesen auch immer so schön weich und zart. Du hast diese Konsistenz, Velveting nennt sich der Vorgang. Sehr, sehr gut. Die Chinesen essen, wir gehen zartes, nicht hart. Nicht hart, nein. Das ist aber so eine Vielfalt vom Geschmack. Ich glaube, der eine oder andere denkt, der guckt das jetzt an und sieht überall das Rote. Dann denkt sich, ja, okay, das schmeckt gleich, das schmeckt gleich, das schmeckt gleich, das schmeckt gleich. Null, ja? Aber es ist gar nicht der Fall. Es geht grob in dieselbe Richtung, so Aber- weißt du, vom Style her. Ja, Aber es hat damit, also nur von der Optik. genau, Du hast ja bei jedem Piece ein eigenes Geschmackserlebnis. voll so Das ist richtig punktuelle geil, Mann. Unterschiede. Und es ist einfach auch wunderschön, diese Wonton. Wäre ich nur mal Koch geworden, dann könnte ich sowas den ganzen Tag machen. Du musst nicht mal Koch sein. Du Ja. musst einfach nur viel dummes Zeug erzählen können und viel essen können. Dann kannst du einfach meinen Job weitermachen. Ja? So. Nee, du weißt schon, was du erzählst, Alter. Ja, weiß Ja. schon, was er erzählt. Ich habe da einen kleinen So ein Vorteil. Tiefstapler. Ich habe einen kleinen Vorteil gegenüber manchen Kollegen natürlich, die auch sehr erfolgreich sind. Aber es gibt so ein Trust in meine Person natürlich. Ich bin seit 30 Jahren Koch und auch schon fast so lange selbstständig. Das heißt also, ich kann sehr gut unterscheiden, was ist gut, was ist Ja. böse. Und ich glaube, wie du es eben schon gesagt hast, dass ich stellenweise die Gabe habe, das auch ganz gut zu erklären, sodass du dich da Ja, ein Stück voll. weit reinfühlen kannst auch. Ja, 100%. Und vor allem, du bist eigentlich der Einzige auf YouTube, der auch die Expertise on paper hat. So, weißt du, mit- Genau, dieses Paper-Ding ist Ja. halt, ich bin ja Ich meine, die immer, anderen machen es auch cool und sagen so, hey, das schmeckt so und so. Ja, ja. Wie Max macht es zum Beispiel mega. Max, ich wollte ihn Feier gerade ich erwähnen, er extrem. war gestern Abend noch bei mir. Ja, also der ist top. Wirklich ein krasser Autodidakt. Genau. Und ich behaupte jetzt frei raus, der kann besser kochen und hat ein tieferes Verständnis über Kulinarik als 70-80% der Köche glaub mit ich Scheinen auch. da draußen. Ja. Ja. Und wir reden nicht von Ja. YouTube, ich rede von Leuten, die in dem Beruf arbeiten. Ja, Max ist krass, absolutes Ausnahmetalent, toller Typ. Bisschen. Ja, mega. Woo! Junge, was hast du dir da schon wieder geschnappt? Ein Alter? Steak einfach. Oh yeah. Guck mal. Oh, die Schweinerippchen Ja. sind ja auch bald soweit. Ah, da können wir so mal so eins auf die Seite legen, glaube ich. Guck mal, hier habe ich was für sind dich. die Guck mal durch? da. Wie du so schnappst, Alter. Ein bisschen mitgeholfen. Komm, hier ist auch noch eins. Gleich beide. Stark. Stark, Junge. Boah. Wenn ich nicht wüsste, was heute noch kommt, würde ich so reinhauen jetzt. Eine Hand wäscht die andere. Jawohl, dankeschön. Heute muss auch Bernd sein Mann stehen. Ich, die Pussy, was Scharfessen angeht, habe auch mein Agreement gefunden, deswegen schmeiß mal das Schweinehirn rein. Aber in die neutrale. Wir wollen ja den wahren Geschmack haben. Echt jetzt? Ja? Ich habe wirklich Hast du schon gegessen und in Chile? noch nie. Noch nie. Also bei der Schaf, nur bei der Schaf, weil das riecht ein bisschen was, das bei der Schaf besser. Okay, rein da. Schmeiß rein, komm. Ja, da zum Schluss, weil diese Suppe mit nicht unklar, wenn gekocht ist. Die Suppe sieht schlecht aus. Ich bin Bodybuilder, ich muss auch ein bisschen schlauer werden, deswegen habe ich das Schweinehirn auch bestellt. Also, okay. Geil wäre gewesen, wenn sie gesagt hätte, sieht man gar nicht. Das willst du hören, oder? Die eigentliche Geschmack wie Tofu, zartes japanisches Tofu. Das ist Geschmack Was machst du? wie Ist das Tofu. Fitness oder Ja, was? ja. Nee, das sieht man Crossfit. Das ist doch Ja. dieser TikToker, das sagen auch ab und zu die jüngeren Zuschauer. Oh ja. Also dann schmeiß uns das Schweinehirn hier rein, bitte. Jetzt, Ja. okay. Okay, Das ist okay. ich bin stolz auf dich. Urs, ich werde es nicht essen, aber Doch. Echt, ja? Ja, Die ich meine auch noch, ist auch noch Gewebe. Nachher, das sieht ganz anders aus. Ja. Ja. Nachher. Bestimmt auch gesund. Ja. Scheiße, Alter, ja. Für Gehirn auf jeden Fall ist gut. Ja, na klar. Das, Guck mal, guck mal, bei euch ist immer alles gut für die... Oder für den Kopf. Ja? Nicht alles, das ist aber viel hoch. Diese Aber hast du was für uns, Kollagen. was Gutes für hier? Für starke Mann. Das ist so Rindefleisch. Rindefleisch, ja, das kennen wir total. schon. Das müssen wir eh machen. Ja. Ja. Aber Schweinehirn ist gut. Weil so wie du dich jetzt mit den Nudeln bei mir im Hirn festgesetzt hast und ich die nächsten Tage vielleicht von Bernd träumen werde, wer weiß. Oh. So muss ich das ja irgendwie, ich muss meinen Albtraum bei dir ja irgendwie
Ey, du, ohne Witz, du redest mich hier in eine Psychose, Alter. Ich esse erstmal ein Rippchen. Oh ja, die haben wir auch noch. Zieh das Hirn aus dem Wasser. Pfui, Schön eins Deibel. für Komm, mich. du zuerst, Junge. Ja, komm. Ja. Warte mal ab, nachher kriegst du richtig einen drüber. Aber Hast du ein kleines Hirn für mich? Ja. Ja, danke. ein kleines Hirn. Jetzt kann man ein bisschen probieren. Ein bisschen, ja. Du weißt, Bernd, ich bin ziemlich gut, weil meine Herzensdame zu Hause, Ja. als ich sie kennengelernt habe, war Übrigens sie vegan. sehr netter Kontakt übrigens. Ja, Ja? sie liebt dich jetzt schon. Vielen herzlichen Dank. Sau korrekt. War vegan. Okay, Da hat das sie mich kennengelernt ja. und jetzt isst sie gut und gern mal ein halbes Kilo Hack Echt über den jetzt? Tag. Ja. Okay, das ist natürlich eine, wie soll ich sagen, Also ich ein kann Verdienst. sowas schon. Ja? Ja, du musst halt immer so, ich habe sie dann erstmal ein bisschen Huhn schneiden lassen. So, komm Schatzi, kannst du mir was machen? Kannst mal mitbraten, ist ja nicht so schlimm. Okay. Ging so los. Und dann riecht's geil. Ja, genau. Dann musst du schmackhaft machen. Deswegen Ja. bin ich mit dem Schweinehirn eigentlich guter Dinge. Allein auch das Ohr. Guck mal, eigentlich wollte ich dich heute herausfordern. Und wer fickt hier wen? Digga, wir müssen uns gegenseitig herausfordern. Tim, ich will, dass du auch Schwein. Ich habe Schweinerahmen. Nicht sagen die Leute alle essen, ja. Das ist, Das Short wird viral gehen. Ja. Guck mal. Wo tippt man das ein? nicht denken, nicht Natur oder wo rein? Welche Gewürz? Sichuan-Gewürz. Diese? Ah, nee. Peanut machen wir nicht. Das überdeckt zu sehr. So. Schweinehirn. Rein damit. Ja. Aber gut. Mit Tofu habe ich gesagt. Ist wie so eine. Eine cremige Nummer, Es ne? ist viel. Also es ist so weich. Ja. Aber Das ist nicht gut. glibberig? Nein, gar nicht. Nee. Es schmeckt so ein bisschen wie Knochenmark eigentlich. Ja, ne? genau. Ja, so Bone Marrow, so. Aber so. Und auch nicht Du brauchst die schweinig. Zähne nicht. Nee, das sowieso nicht. Aber Tim, das musst du ist, probieren. Tim, komm. Das ist so viel für eine andere. Komm, Nein, probier jetzt mach Schweinehirn. mal, Komm, Alter. Junge, auf jetzt. das ist echt nicht schlimm. Ich gebe Ihnen Schüsse, ja. Nee, ich glaube, der Geschmack ist wirklich gut. Daran glaube ich. Ja, dann Ey, probier's. ich tippe dir das jetzt hier rein. Ich habe hier eine neue Schüssel. Digga, das sind die Erlebnisse im Leben. Alles So ein Rind kann jeder Ey, essen. das musst du probieren. Guck dir meinen Mann an. Das ist mein Junge. Das Ja. ist mein Junge. Einfach rein damit. nicht sehr einfach essen. Digga, das ist echt nicht schlecht. Boah, stark. Ja, Mann. Ja, ist okay. Ja? Also, wird, Alles probieren, ja. es wird nie der Favorite werden, so. Nee. Also, das ist Kopfsache, wirklich. Der Kopfsache. Krass, Tim. Also, krass, oder? Ey, das hat er nur für dich gemacht, sag ich dir ehrlich. Ich hätte jetzt 2 Stunden mit dem diskutieren müssen, eigentlich. Ja, ja, natürlich. Ich will hier nicht aussehen wie der zweite Kleiderständer. Sehr stark, Tim. Sehr Der stark. Geschmack ist wirklich sehr gut. Ja, das finde ich auch. Jetzt kannst du sagen, ich habe Schweinehirn gegessen. Das war auch mein erstes Schweinehirn. So, Leute. Bernd verschlingt hier noch das ein oder andere, wie heißt's? Wonton. Wonton, was auch sehr geil ist. In der Soße schwimmt noch jede Menge Fleisch und wir haben auch noch jede Menge Schweinehirn. zu tun. Und Schweinehirn auch. Aber wir haben uns Verstärkung rangeholt, die natürlich jetzt auch reinhauen, wie auch der Mann hinter der Kamera. Weil die 2 brauchen wir auch noch heute, ne? Ja, ich glaube schon. Weil wir belassen es ja nicht dabei, Ja. lieber Urs. Wie es weitergeht, gibt es nicht bei mir, sondern beim Bernd zu sehen. Auf jeden Fall abchecken den Kanal. Richtig geile Videos. Vor allem, wenn ihr wisst, okay, ich gehe jetzt nächste Woche nach Barcelona. Einfach Bernd Barcelona eingeben und schon habt ihr für die Dame, für die Kollegen eine geile Foodtour und geile Spots, die ihr auf jeden Fall abchecken könnt, die mit Sicherheit geil sind. 100%, ja, stehen wir dahinter. Und dasselbe gilt natürlich auch bei ihm. Lasst ein bisschen Liebe da. Ihr wisst, das G steht für gönnen. Und Abo da lassen, netten Kommentar, Daumen nach oben schreiben. Das ist ja alles wichtig für uns. Ne? Ja. Ist es bei dir übrigens auch so, dass viele der Menschen, die deine Videos schauen, den Kanal gar nicht abonniert haben? Ja, ich glaube, das sind Das schon... ist verrückt, oder? Das ist können wir ja gerade mal richtig. einblenden Das hier sind unten auch. 70% oder so. Wow, gell? das ist natürlich krass. Das ist schon richtig Das ist heavy. ja so ein Abo, das kostet ja nichts. Ne? Das ist ja eigentlich einfach nur eine sehr gute Möglichkeit, dem Creator die Wertschätzung und Support entgegenzubringen und das Ganze kostenlos. Also macht es bitte, ja? Nett von euch, vielen Dank. Gut, mit den Worten verabschieden wir uns aus Frankfurt und sehen uns hoffentlich bald wieder. Wenn ihr mehr sehen wollt, dann schreibt es unten rein wie immer.